Ja, ich sage dir, Barbara, die hure Hüng, du. Ja, meine ist am Gnu nach einmal. Ein Gnu? Mal, das ist so ein antilopenähnliches Tier. Mal sicher gibt's die da. Mal. Ja, en masse. Die sind so in Rudel unter, also nein, Horden, sagt man dem. Sind die unterwegs. Ja, da musst du aufpassen. Ja, die sind nicht ganz ohne, die Gnus. Nein, die essen auch Menschen zwischendurch. Nein, ich bin mit dem Rick unterwegs gewesen. Der Rick, Mann, das ist mein Hund, Rick Grimes. Mit dem unterwegs gewesen, ein bisschen laufen. Und er ist auch, haben wir angehalten neben einem Baum und er hat auch so ein Gnu ist vom Baum oben gehockt, hat ihn beobachtet. Ja, knapp können retten, das war auch eine knappe Sache gewesen. Ist ja gleich, ich schweife ab. Wie sind wir jetzt da drauf gekommen? Ah, die Hung, ja, der ist jetzt gerade im Zimmer nebendran. Wir gehen dann auch schnell. Warte, ich gehe schnell schauen, wie es ihm geht. So, ah, da ist er ja, der Heribert, hä? Ja, gerade dein Fräulein dann im Tattoo-Studio hat sie gesagt, ich soll schnell zu dir schauen. Was miau? Geht's eigentlich noch? Du bist ein Hund. Den Halskragen auf, hä? Ja, warte, ich komme grad. Nimm mal nicht nervös, da. Schau jetzt. Ah, schön, siehst du mir aus. Ein bisschen kräbeln. Haha, das hätte gern, ne? Ja. Muss man nicht gleich durchdrehen jetzt. Hey, Heribert. Schön hast du es hier bei mir, gell? Ja. Was jetzt? Dein Fräulein hat mir gesagt, wir müssen ein paar Sachen machen mit dir, hä? Du wirst gefärbt. Alles andere schauen wir dann nachher. Gell? Ja. Oh, schau da, Heribert, ein bisschen Musik für dich. Ja. Oh, Achtung jetzt. Da muss etwas Gefährliches drin sein. Eine Katze. Tönt nach einer Katze. Hallo? Entschuldigung, aber so Musik, das macht mich nervös. Siehst du mir aber wirklich eher aus wie eine Katze, hä? Bist echt dein Fräulein sicher, dass du Hund bist? Oh, du. Kommt mir gut. Jetzt schnurren zu, Heribert. Ja. Das machst du gut, Heribert. Tipptopp. Achtung, ja. Das tut mir leid. Ja, mal ganz langsam auf, hä? Oh. Hey, seht ihr? Also um die Augen machen wir dann am Schluss, gell, Heribert? So, hört die Zwödel einziehen, Achtung. Jetzt hat's geläutet. Wer läutet? Der hat sicher keine Zeit, hä? Also, Heribert, jetzt musst du schnell die Augen zutun, gell? Nicht mehr angreifen. Achtung! Ja, geht schnell. Ja, tut mir leid. So, ist alles gut? Ja, nicht so schlimm gewesen, gell? Kommst du dann ein Gudeli? Also, Heribert, das Schlimmste hat er geschafft. Also, ich nehme jetzt mal an, das Schlimmste gewesen. Ich kenne mich da noch nicht so aus, gell? Ja. Also, oh. Irgendwie tönt mir das nach einem Säuli. Ja, aber nein. Ja, ich meinte, ich habe hier Hunde und Katzen. Jetzt habe ich noch Säuli, oder was? Aber was ist das? Eine Saukatze? Oh, da. So. Ja! Ja! Ciao, du! Was bist denn du für ein komisches Ding? Leck du mir am Arsch, bist du grusig. Was hast du da dran? Da komm! Ja, du bist eine Sau. Oh mein Gott. Oh! Ja, wo Thailand dann? Ciao! Du bist mir ein Süßer. Hey, du siehst gut aus. Ja, geht ein bisschen besser mit dem. Hey, was ist das? Wasser. Oh! Das Studio hier habe ich übernommen und ich weiss nicht, was vorher hier abgegangen ist, aber die Kratzer da. Ich nehme nicht an, dass das von dir ist, hä? Gell? Nein, das kann nicht von dir sein, du bist so liebevoll. Also, jetzt bekommst du etwas zu essen. Heribert, was hättest du, was isst du so gern? Du bist ja ein Hund und keine Katze, hä? Wär das öppis? Hä? Das ist nicht so deins, auch, hä? Das gefällt dir, hä? Ja. Ja. Ah, sicher nicht noch in die Hand beißen. Ja, jetzt willst du noch Gemüse, oder was? Oh, Bulle, das? Ja, schon. Hure aufpassen, da ist hier noch das Fischli. Genug gefressen, hä? Lass jetzt. Du tust mir nicht blöd, wir müssen jetzt unbedingt deine Zahneli putzen. Hä? Gell? Oh! Wär eigentlich. Du kannst ja schnurren. Leck mir alles am Arsch. Hast du noch fressen, du? Oh. Ah, ich denke, ich schon dran bin. Oh, schnell. Wollen wir mal? Oh, gut. Hast du gefressen? Hey, Donner. Das ist ja hure grusig. So, die Zahneli sind wieder super. Du kannst die Schnurren wieder zutun von mir aus. Hä? Hat es dir gefallen? Nicht so schlimm gewesen, gell? Hä? Oh, excuse. Aha, hast du nicht gern, hä? Machst du mir etwas, wenn ich dir so zu nahe komme, hä? Also fertig geschmüselt da. Oh, so, oh, leck du mir, du. Was gefällt dir so? Schau mal da. Wow, das wär krass, hä? Verreckter Keib. Ja, ist dir ein bisschen zu gross, hä? Das ist nicht so deins, hä? Das Beste habe ich gefunden für dich, hä? Jetzt musst du schauen. Ja, schön. Ein hübscher Bursch. Also, Heribert. Jetzt machen wir nur noch ein Foto und dann sind wir mit dir schon fertig. Schön gewesen bei mir, gell? Du musst dich einfach ein bisschen freundlicher... Ja, so ist gut. Ein bisschen rüber schauen, genau. Jetzt ein bisschen lächeln. Ja. So. Ja. Ja, halt. Wow. Schönes Foto haben wir gemacht. Schau da, Heribert. Hä? Wow, hure schön, hä? Bärli mit zwei, gell? Oh, excuse. Ah, dort ist es jetzt. Cooles Foto da dort. Hure geil, oder? Also, dann mal die hure Schleckstängel weg da von dir. Ja. Das ist ein bisschen grusig einfach, hä? Ringelschwänzli da. Oh. Also, liebe Säule, jetzt bekommst du von mir eine Brille. Welche hättest du gerne? Du musst da schauen. Es sind ganz viele verschiedene. Ja, hure geil. Ganz cool. Das Bängeli, hä? Hoppla. Ein bisschen. Wow, nein, super. Das Foto für Abschluss. Tipptopp. Hä? Schau da. Cool, hä? Ja, hure gut. Also jetzt willst du etwas zu fressen, hä? Jetzt gibt's ein Gudeli. Bulle, das wär doch, hä? Das hast du gern. Hm? Was fahren? Achtung! Ja. Nacheli? Ne, ja, die wir heikel, oder was? Hey, Landonner. Ein bisschen Früchte wäre auch gut, ne? Das ist klar, dass es nicht willst. Achtung, fein nehmen, fein nehmen. Da, noch ein Fischli. Hä? Oh ja, schau es da her, hä? Fein nehmen, fein. Jetzt tun wir dir noch heute schnell ein bisschen strahlen. Ja, es muss auch sein, es tut mir leid. Ein bisschen frisieren, ja. Ja, tut mir leid, jetzt musst du halt heute schnell stark bleiben, hä? Ja. Schön gegen Finger alles. Ja, sehr schön, hä? Ja, schön blöd. Ja. Ah, ja. Ja. Ein bisschen runterstrahlen. Tipptopp, hä? Achtung, Augen zu, jetzt wird's wild. Hast du gut gemacht. Wir wären fertig. Dass du mich nie mehr vergisst, will ich auch nicht. Ja. Hey, schau mal, das bist du. Hure gut, hä? Ja.